Ein Deckel. Das ist ja irre. Mitten im Wald, unter so einem unscheinbaren Gullideckel, verbirgt sich ein Tiefbunker aus dem Kalten Krieg. Lag besonders geschütztes Zeug. Alter, wenn ich mir den Schimmel hier angucke. Also ich glaube, gesund ist das, was wir hier machen, gerade nicht. Ist noch alles da. Das ist relativ selten, weil sowas wird es das erste, was zerkloppt wird. Den Tipp eines Freundes, dass sich in einem Wald ein Tiefbunker aus dem Kalten Krieg befindet, sind Ralf und ich nachgegangen. Eine kleine Lichtung mit einem kleinen Hügel erwartete uns. Nach ein wenig Suchen entdeckten wir einen Deckel. Unter diesem Deckel verbirgt sich ein Atomschutzbunker aus dunkler Zeit. In diesem Bauwerk wollte man die atomare Apokalypse überleben und den Krieg mit allen Mitteln fortführen. Doch was hätte man nach 14 Tagen Aufenthalt im Bunker an der Oberfläche vorgefunden? Alleine die Vorstellung, dass man in diesem Bauwerk eine Funktion hat und alle Angehörigen draußen an der Oberfläche sterben oder schon gestorben sind, lässt einem das Blut in den Adern gefrieren. Lange nach dem Kalten Krieg, als sich Ost und West ein nukleares Wettrüsten geliefert haben und die Welt mehrfach kurz vor ihrer nuklearen Zerstörung stand, wurden diese Bauwerke nicht mehr benötigt und sie kamen zum Glück auch nie zum Einsatz. Doch jetzt befindet sich die Welt erneut am Abgrund. Ost und West stehen sich erneut im Schlagabtausch gegenüber. Diesmal nicht in Deutschland. Heute ist die Ukraine der Austragungsort. Die Gefahr eines Atomkrieges ist zurück und sie weckt längst vergessene Ängste. Man kann nur hoffen, dass alle Seiten einen kühlen Kopf bewahren und die Finger von den roten Knöpfen lassen. Hier handelt es sich um ein Bauwerk des Ministeriums für Staatssicherheit, eine Ausweichstelle der Bezirksverwaltung Erfurt. Die Anlage war als Wasserwerk getarnt. Der Zugang erfolgte über eine Halle. Diese wurde in den 2000er Jahren abgerissen. Anfang der 80er Jahre wurde der Bunker gebaut. 1984 war bereits die Inbetriebnahme und die Stasi nahm ihre Arbeit auf. Die Nutzfläche des Bunkers beträgt ca. 800 Quadratmeter. Der Bunker bot 180 Personen Schutz und war für 14 Tage Aufenthalt ausgelegt. Heute ist der Bunker nur noch über einen Notausgang zugänglich. Eine schmale Leiter führt in einen runden und engen Schacht. Unten angekommen erwartet uns eine schwere Drucktüre. Nur gebückt lässt sie den Zugang zum Bauwerk zu. Im Bauwerk angekommen scheint die dunkle Zeit immer noch allgegenwärtig. Teils steht das Bauwerk knöchelhoch unter Wasser. Die Farbe bröckelt von den Wänden. Die Luft ist abgestanden und riecht faulig. Wasser tropft von der Decke. Nur das Licht unserer Kamerabeleuchtung durchbricht die ewige Dunkelheit tief unter der Erde. Die einzigen Geräte, die das Überleben der Besatzung gewährleisten sollten, rosten langsam vor sich hin. Nur was man nicht mehr benötigt hat, wurde im Bunker zurückgelassen. Nach Jahrzehnten hat der Zahn der Zeit ganze Arbeit geleistet. Mehr und mehr verschwinden die einzig wichtigen Utensilien. Der Bunker wirkt surreal und gespenstisch. Schwere ABC-Schutztüren aus Stahl trennen den Bunker hermetisch von der Außenwelt ab. Wenn sich diese Türen im Ernstfall geschlossen hätten, dann wäre nach der Öffnung die Welt eine andere. Unser Besuch des Bauwerks rettete 2 kleinen Feuersalamandern das Leben. Eine kleine Rettungsaktion war nötig und erfolgreich. Obwohl dieser Ort heute verlassen ist seine Atmosphäre und die damit verbundenen Schrecken einer atomaren Apokalypse immer noch spürbar. Folgt mir auf eine Reise in eine dunkle und von Angst geprägte Zeit. Wagt mit mir den Abstieg in den unterirdischen Atomschutzbunker, Deckname Wasserburg. Ein Deckel. Und da geht's in die Tiefe. Und ihr seht schon, eine dicke Drucktüre bedeutet Notausstieg eines Tiefbunkers. Ich versuche mich da jetzt unfallfrei reinzulassen. Die Leiter ist oben überhaupt gar nicht befestigt, siehst du das? Klar, da sind doch die Dings. Das teste ich doch jetzt. Da sind Dings drin. Ach ja, ein Stück weiter unten. Hier. Ja, doch, die ist fest. Die ist fest. Aber man hat halt bis hier... Oh. Ach so. Diesen Ring zieht man, glaube ich, hier raus. Das ist ein Sicherungsring. Oder? Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Ich muss mir auf jeden Fall jetzt mal... Alter. Eigentlich bin ich zu alt für sowas. Aber genau auf das habe ich Bock. Gibst du? Ist noch an?
Ja, läuft. Läuft. Ich gehe jetzt erstmal runter und du kommst dann nach. Jetzt gucken wir erstmal. So sieht's aus hier unten drin. Steht natürlich auch Wasser. Natürlich steht hier Wasser. Augenblick, Freunde. Ah, der steht wirklich voller Wasser, Alter. Ja. Ja, fuck. Ja, aber das geht. Das geht. Kommt doch erstmal runter. Scheiße, der ist komplett abgesoffen, Freunde. So, im Bunker, aber unter Wasser. Schaut mal, hier steht wirklich noch so ein Pult drin. U-Amt, J-Amt. Boah, das ist direkt neben den Toiletten. Es sind sogar noch die Töpfe hier unten. Also das Ding steht unter Wasser, aber hier sind noch, hier stehen sogar noch Behälter. Guck mal. Ey, das ist ja irre, das Teil ist komplett eingerüstet. Der Topf ist noch drin und über den Toiletten stehen Behälter. Ja. Was ist denn da drin? Ist da was drin? Ne, sind leer. Irre. Hier ist auch noch der Topf da. Boah. Waschbecken. Ja, also gesund ist es nicht. Aber, ja. Waschbecken auch noch da. Also ich habe nach jetzigem Stand keine Information, was es mal war für einen Bunker. Ich weiß nur, dass es ostdeutsch ist. Hat gebrannt in dem Bunker, guck mal. Hast du gesehen? Guck mal die Decke. Ach, hier. Es hat gebrannt. Also in dem Bunker hat es gebrannt. Da ist auch ein Müllausgang. Hier, ne? Ich stapfe durchs Wasser. Ne, ist ein anderer Raum noch. Aber auch im geschützten Bereich. Ach, das ist nochmal. Hier geht's weiter. Und auf hier wird es tiefer, das Wasser. Ich glaube, wir gehen außen rum, so wie wir gekommen sind. Das ist ja irre. Mitten im Wald, unter so einem unscheinbaren Gullideckel, verbirgt sich ein Tiefbunker aus dem Kalten Krieg, von der NVA oder Stasi, weil es auf Deutsch ist. Also das war nichts Russisches, das ist tatsächlich eine deutsche Anlage hier. Ist groß, ne? Oh, was haben wir hier? Also hier sind auch noch die Schaltkästen drin. Schaut euch das mal an. Es ist vieles noch da. Nochmal Toiletten, Waschbecken, Kabel, die hier ankamen. Eine Türe liegt auf dem Boden. Abfallende. Die Spiegel sind sogar noch da. Schaut mal. Die Spiegel hängen hier sogar noch. Das ist irre. Ja, der Topf ist auch noch da. Die Klobürste ist auch noch da. Und hier ist noch ein Notausgang. Ja, hier ist noch so ein Notausgang. Aber der ist auch ein Kanaldeckel oben drauf. Aber der wird wahrscheinlich zu sein. Die Wasserhähne sind noch da. Spiegel noch an der Wand. Technikraum, was ist das? Einsatz, Dosierung. Ich hätte jetzt gesagt, so Entgiftung oder Entkeimung, irgend sowas. Okay. Dosierung. Wo steht's noch? Wasseraufbereitungsanlage. Eine Wasseraufbereitungsanlage ist auch noch da. Also hier, ja klar, hier sind ja für Wasservorrat. Da sind noch, die gehen auch noch auf. Hier
Kasten 3. Liegt sogar noch Zeug drin. Damals von den Arbeitern, von dem technischen Personal. Ja. Und die Wasser, da hinten ist wieder ein Notausgang? Nee, das ist irgendwas anderes. Hier ist noch Wasser drin in dem Behälter. Wahnsinn. Hier alles wieder schwingend gelagert. Wenn eine Druckwelle hier durchsaust, beziehungsweise draußen Erschütterungswellen ist, dass die Anschlüsse nicht reichen. Deswegen hat man die flexibel gemacht. Das ist auch wieder eine Außentüre. Dickes Schott. Ein Pumpensumpf. Ach, hier ist die Wartungsklappe. Hier hat man die Geräte reingebracht. Okay. Das ist ja irre, das Teil. Hinten ist auch nochmal eine Türe, ne? Wahrscheinlich spiegelbildlich aufgebaut, wie auf der anderen Seite. Karteikästen. Ach, Wahnsinn. Oh, guck mal hier. Hier lag besonders geschütztes Zeug, weil diese Tor konnte man zumachen, damit keiner da rankommt. Also hier lag wahrscheinlich... Alter, wenn ich mir den Schimmel hier angucke. Also ich glaube, gesund ist das, was wir hier machen, gerade nicht. Aber verstreut werden oder uns selber mit Schimmel umbringen. Ja. VED Gotha Metallwarenfabrik, DDR 58 Gotha. Die gibt es noch, VED Gotha. Die gibt es noch? Guckt euch das an. Hier kam FMK, das ist Fernmeldetechnik, Telefonleitungen. Also hier kamen die Fernmeldesachen an. Teuer Funken. Eieiei. Oh, riecht auch richtig faulig, der Bereich, ne? Also die Geruchsbelästigung ist hier unten nicht ganz so nett. Kabeldurchführungen. Ach, mit Durchreiche sogar, ne? Ja, da saß auch wieder ein Stasi-Offizier oder sowas. Und der war nur dafür da, hier Sachen drin geheim zu halten. Also besonders geschützter Bereich, dann hat man ihm das reingegeben. Oder er hat es rausgereicht, wenn es soweit war. Wahnsinn. Waschbecken nochmal da hinten. Leere Räume. Hier ist eine Verbindungstüre. Und ein trockener Bereich. Ich werde schimmelnde Matratzen. Ah, hier ist Ausgang. Neben der schönen Außentür. Also Hauptschleuse. Wir sind jetzt in der Hauptschleuse drin. Das ist die Hauptschleuse. Jede Menge Überdruckventile. Und die dicke Druckschleuse, die Drucktüre. Also es ist wirklich, funktioniert noch, Drucktüre. Und was haben wir hier? Hier haben wir direkt auch noch ein Pult stehen, ist aber abgeklemmt, wo irgendwas, auch noch was drin. Was ist das hier? Sandfilterraum. Das ist der Sandfilterraum und das sollte die Luft damals runterkühlen und von den atomaren Artikeln befreien. Ja, da wird die Luft angezogen und hier ist schon die nächste Drucktüre. Das ist auch wieder so ein dickes Ding, eine schöne Grubenleuchte. Ex-geschützt. Und noch dicke Kabel, die hier langlaufen. Guck mal hier. Ist noch da. Ja, hier auch. Also Kabel sind noch da. Und hier haben wir auch noch Armaturen. Und noch eine Türe. Also hier haben wir noch Wahlschalter, Ersatzanlage.
ich denke mal, hier konnte die Elektrik, Ladeschalter, Ersatzanlage, Elektroraum. Definitiv. Ja, guck mal, das ist noch nicht geplündert, ne? Leute, film mal bitte rein. Das ist noch alles da. Das ist relativ selten, weil sowas wird das erste, was zerkloppt wird und geplündert wird. Ja, also selbst das funktioniert hier noch. Ja. Guck mal her. Man könnte ihn sogar wieder zumachen. Ja, jetzt nicht, aber könnte man. So, dann haben wir hier eine normale Gasschott. Keine Drucktüre mehr. Und hier was könnte hier gewesen sein? Die Luftfilteranlage. Weil da drüben der Sandfilterraum ist. Weiß ich nicht, schwer zu sagen, was hier damals drin war. Na gut, hier gehen auch ein Filterraum dahinter, würde ich sagen. Die sind alle auf, die Klappen. Also es könnte sein, dass das hier für die Luft war. Aber wir gucken mal, vielleicht finden wir ja die Lüfterzentrale und die Filteranlage natürlich. Ne? Weil so ein Bunker hatte halt mehr als einen Filter. Also der Sandfilter, das war der Vorfilter. Der sollte die Luft runterkühlen, weil ihr 800, 900, 1200 Grad warme Luft draußen hattet bei einem Treffer in der Nähe. Der sollte es runterkühlen. Und dann gibt es nochmal eine eigene Filteranlage, die das quasi rausfiltert dann. Ne? Aber wir schauen mal. Ist auch alles hier Endzeit, über mir fällt die Farbe ab von der Decke. Ja. Das hier, ja, ach so, ja, genau. Das war die Dusche, es ging hier hoch. Also wir könnten hier wirklich bereits in der Dekondusche sein, also in Dekontaminationsschleuse sein. Aber wir gucken mal weiter, was wir noch so finden. Gehen jetzt erstmal hier rein, ist auch wieder so eine normale Türe und ein leerer Raum. Dann waren die Schleusen gingen in den Sandfilterraum da drüben. So, da hier hängt auch noch, also es fällt schon auseinander hier, aber in dem Raum ist auch nichts mehr drin. Und hier auch noch Metallkästen. Ja, und jetzt wird es wahrscheinlich, ist das der Ausgang, ne? Weil Klappen. Ja, oh. Oh, da müssen wir uns eng machen. Ei. Ei. Also hier, Christo, kommst du da durch? Da wird der Ausgang hinter sein. Boah, ist das eine Seuche auf dem Boden. Hier ging es rein, also hier geht's hoch. Das ist der Haupteingang hier. Hauptschleuse stand da ja eben auch. So, und wahrscheinlich haben wir zwei. Ja, gehen wir aus dem ekligen Bereich raus mit der Dämmwolle. So, und da drüben ist ja nochmal ein Eingang. Pass auf, es ist glatt hier auf dem Boden. Ist auch so komisch gebaut, ne, in diesen Wellenformen, ne? Das habe ich auch oft gesehen. Ja, bei Ostbunker, ne? So, und hier ist der andere Ausgang und auch Eingang. So, und der ist auch wieder komplett zugeschüttet. Den hat man komplett versiegelt. Das ist die Vorschleuse. Hier steht Vorschleuse drauf. Mal kurz, oder kannst du einmal rumfilmen? Die Vorschleuse. Das ist die Vorschleuse. So, und hier haben wir noch einen ganz anderen Mechanismus. Sieht aus, als ob der versperrt war, ne? Dass man ihn nicht einfach so oder elektrisch gefahren. Irgendwas hat das ja zu bedeuten, ne? Hier. Ich glaube, der wurde elektrisch gefahren. Hydraulisch. Also gucken wir mal rein. Vorschleuse rechts. Also ihr habt eine Vorschleuse links, Vorschleuse rechts. Die Türe geht noch auf. Derselbe Raum wieder wie gerade, aber ohne Regal. Spiegelverkehr und alles. Genau. So, und das ist tatsächlich die Dekontaminationsdusche, der Dekontaminationsbereich. Also hier habt ihr rot für Warmwasser, ja, und kalt für Kaltwasser, klar. Und ihr habt quasi, wenn ihr das Bauwerk betreten habt und draußen der Verteidigungsfall war, die atomare Kontamination runtergewaschen oder jedenfalls versucht. Hier hängt sogar noch, das war einfach nur so Plastikzeugs. Okay, so. Wo sind wir hergekommen? Ach, das ist genau spiegelbildlich aufgebaut. Guck mal, hier ist wieder diese Anlage. Hier ist ein Sandfilterraum wieder. Da drin hat es auch gebrannt. Und zu. Oh, geht noch.
Genau wie eben. Mal gucken, wo wir hier hinkommen. Ist auch wieder dieselbe Anlage. Mach mal gleich. Wir gehen gleich einmal durch, machen Bilder. Ich muss auch alles fotografieren noch. So. Und dann habt ihr hier auch wieder, das wird ja Luft gewesen sein. Da geht es zu den Sandfilterräumen. Und hier standen die Lüftungsanlagen drin. Die haben sie aber, hier sieht man noch die flexiblen Anschlüsse. Falls Erschütterungen im Bauwerk sind, durch einen direkten Treffer oder nebenan, durch eine Welle, ist das wieder flexibel, dass die Anschlüsse nicht reißen und hier quasi die Anlage lahmlegen. Ey, wenn der nicht unter Wasser wäre, ne? So, Hauptvorschleuse rechts. Ja, also allein diese Türe schon, das ist so richtig Endzeit, ne? Aber wo sind wir jetzt hergekommen? Nur parallel. Sind wir nur, ach so, und wo geht's hier nach rechts? Geht's dann da weiter? Nee, ne? Müsste auch noch ein Durchgang sein. Ach, ja, ich habe gerade kurz die Orientierung ein bisschen verloren. Jetzt kommen wir in unseren schönen Wasserbereich. Und dazwischen sind die Zwischentüren, zu deren spiegelbildlich. Ja, wir sind jetzt in dem anderen Bereich, richtig? Genau. Hauptschleuse rechts. Ja, es ist alles im Prinzip wieder gleich aufgebaut. Nur jetzt sind wir in dem anderen, eben waren wir in dem Bereich, ne? Mal gucken. Ja, genau, hier sind wir rein. Da habe ich ja gesagt, da ist der trockene Bereich. Dann gehen wir jetzt auf der Seite mal weiter. Oh, ist das geil hier, oder? Nicht schlecht. So, also es ist alles leer jetzt hier. Und da hinten hat es gebrannt. Sieht mal, guck mal, wie das Licht schon dunkel wird. Also wie das Schwarze das schluckt. Aber der große Rahmen ist auf der anderen Seite nicht. Nee, weil der nochmal geteilt ist. Ne? Und hier, guck mal hier, ist ja auch noch Holz. Und hier hat es richtig, guck mal, wie die Farbe oder... Das wird die Zentrale gewesen. Ja, das ist die Zentrale. Guck mal hier, das ist so... Ja, das wird wahrscheinlich die Zentrale, also hier war die OPZ drin, die Operationszentrale, so rum. Das ist alles durch die Hitze. Geschmolzen. Ja, genau. Hier auch wieder lange, hier hängt noch eine Karte drin oder sowas. Oder da war mal eine Karte drin, besser gesagt. Ne? Würde ich jetzt einfach mal behaupten, oder? Kann sein, ja. Dass da eine Karte drin hing vom Frontverläufen. Wo steht der Feind, wo sind eigene Truppenteile oder sogar andere Bauwerke hier eingezeichnet wurden. Ja, die stand eben im Klo auch schon. Ja? Sag mal. Unserer oder der andere? Unserer, ne? Ja. Genau. Und auf der anderen Seite, genau, der war ja zu. Ja, so, dann sind wir jetzt einmal rum, ne? Ralf geht hoch. Es ist sehr eng. Und er ist oben. Draußen ist schon dunkel. So, ich wage jetzt auch mal den Aufstieg. So, ich komme auch, Aufstieg. Komme ich hier mit dem Rucksack überhaupt raus? Nee. Warte. Sicheren Halt suchen. Oh. Ja, Freunde. Das war der ABC-Schutzbunker aus dem Kalten Krieg. Oh, was für eine Mucke. Dass ich die in der Hand auch nicht zerquetsche. Läuft das eigentlich, die Kamera? Rettungsaktion. Was sind das? Salamander, Eidechsen? Was ist das für ein... Salamander sein. Na, komm her. Ja. Der andere? Ja. Der sitzt dann unten. Ja.
Das ist der erste, dann kann ich die auch nicht zerdrücken. So. Noch irgendwo ein Tier? Negativ. 2 Salamander. Jetzt möchte ich die nur noch wohlbehalten nach oben bringen. Lassen wir jetzt ein Stück weiter von dem Ding frei, nicht, dass die direkt da wieder rein donnern. So. Ich habe die jetzt eingepackt in das, halt mal auf mich so ein bisschen. Ja. Die jetzt eingepackt, damit ich die nicht zerdrücke in der Hand. So, und dann können die kleinen Molchis einen süßen Bauch hatte. Ja, dann darf ich die nie anfassen. Nee, die passiert nicht. Die Feuersalamander sind giftig. Nee, das ist ein Aberglaube. Die sehen nur giftig aus. Das Feuersalamander, das sind keine Feuersalamander. Die werden noch so. Ja? Deswegen ist der Bauch ja schon so. Ja, das sind artengeschützte Tiere. Ja. Das sind artengeschützte Tiere. Also haben wir hoffentlich hier was Gutes getan. Also wir verschließen diesen Bunker jetzt erstmal wieder. Das sind ganz junge Feuersalamander. Dass da nicht wieder Feuersalamander reinfallen. So, Deckel drauf. Rettungsaktion erfolgreich. Ja, also wenn ihr sowas seht, Tiere in Not, wenn ihr denen nicht helft, es hilft ihnen sonst keiner. Man rettet damit nicht die Welt oder man verändert damit nicht die Welt, aber für das Tier verändert man die Welt, weil es darf weiterleben. Ja, in dem Sinne, seid gut zu Tieren und zu allen Lebewesen. Ja, ich habe einfach nur den Tipp gekriegt, hier könnte sich eine Anlage befinden und wir haben einfach nur diesen Deckel aufgemacht und standen vor einem Notausgang eines Atomschutzbunkers. Den haben wir uns jetzt mal zusammen angeguckt, er ist nicht sehr bekannt. Es ist ein Relikt aus dem Kalten Krieg. Er wurde von der DDR genutzt, also er hat deutsche Beschriftung, NVA, Stasi, was auch immer hier alles drin war. Habt ihr Fragen dazu, ab in die Kommentare. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir mal ein Like da und natürlich ein Abo, um nichts mehr zu verpassen. Wollt ihr ein Klappspaten TV Patch? E-Mail an mich oder ab in die Kommentare. In dem Sinne, Klappspaten TV ist raus. Bis dahin, ciao, ciao.